Oder meine Lieben, es geht weiter Richtung Belgien. Ich habe eine sehr schöne Zeit bei meiner Familie verbracht. Onkel, Tante, Cousine und eine nette Nachbarin. Ich glaube, so gut wie ich da gegessen habe, das wird lang nicht mehr passieren. Ach Gott, ja, es war eine schöne Zeit, haben uns ein wenig was angeschaut, die Saalschleife. Was mir unter dem Fahren aufgefallen ist, wie ich von Österreich Richtung Deutschland gefahren bin, wenn der Bus komische Geräusche macht. Ich weiß nicht, irgendwas hat immer so krackert oder gekracht. Hätte ich gemeint, ich schau einmal in den Motorraum rein, ich schau einmal, was der Motor so treibt, aber kennst du auch nichts, ne? Und einmal unter der Schürze reinschauen vom Bus. Es dauert alles weit zu lang, bis du was finden darfst, und ich finde sowieso nichts. Und an ÖMTC kann man natürlich anrufen, aber das dauert alles weit zu lang. Und wenn wir draufkommen, da gibt es einen Schmäh, da ist das sofort erledigt. Wurscht, ob man das bei einem PKW tut, LKW, scheißegal. Man dreht einfach Musik ein wenig laut.